Hilde, der Kronprinz ist da. Hi. Hi David. Sie hat Angst, was du davon halten wirst. Keine Sorge. Ich habe mir überlegt, dir zu sagen, dass es großartig ist. Egal, wie es sie anhält. Das war ein Lied, nehmt ihr an. Wollen wir noch einer versuchen? Lass mich bei dir sein, so nah bei dir sein, dass dein Atem meiner wird. Dein Gesicht verschwimmt, alle Ängste nimmt und dein Mund bestimmt die Zeit. Nur ein Spiegel sein, ohne ich zu sein, mich verlieren in deinem Arm. Wortlos zu verstehen, dich nur anzusehen und zu wissen, du bist da.